So, und als dritten Hubschrauber in unserem Hubschrauberblock, in unserem Vortex of Helicopters, haben wir nun den H145M von der Firma Airbus. Well, the last in our little vortex of helicopters here, the H145M from Airbus Helicopters. Und der H145M Multi-Role-Hubschrauber, also Mehrzweck-Hubschrauber, ist der neueste von Airbus entwickelte Hubschrauber im Bereich des Kampfeinsatzes auf See oder Land. Der Hubschrauber wird von einer Testcrew aus Donauwörth geflogen. Dort wurde er auch gebaut. Die Crew heute ist Michael Schulz und Raymond Lapon. The 145M is a multi-role helicopter capable of operating in both battlefield and maritime environments as a support helicopter. The aircraft is flown by an Airbus flight test crew from Donauwörth, where the aircraft is actually built. The crew today, Michael Schultz and Raymond Laporte. Ende 2015 wurde der Hubschrauber zertifiziert. Der 145M ist ein leichter Twin-Engine-Hubschrauber, der auf besten Airbus-Technologien basiert. Er beruht auf der bewährten H145-Familie, die weltweit 5 Millionen Flugstunden aufzuweisen hat. Certified at the end of 2015, the H145M is a light twin-engine helicopter integrating the best of Airbus technology. It is based on the rugged and proven H145 family, which has already logged 5 million flight hours worldwide. Und mit seiner sogenannten Quick Roll Change Konzept kann die Kabine leicht umstrukturiert werden und bietet eine unerreichte Anwendungsvielfalt. Der 145M ist damit in der Lage, bis zu 10 Truppen zu transportieren. Für medizinische Evakuierung können 2 Krankentragen und 3 Sanitäter transportiert werden. Und für Cargo-Einsätze stehen 6 Kubikmeter Stauraum in der Kabine und im Cargo-Bereich zur Verfügung. The aircraft is based around a quick change roll concept. The cabin can be easily converted to offer unrivaled versatility. The H145M is able to perform transport missions with up to 10 troops, aeromedical evacuation missions with 2 stretchers or 3 medics, or cargo missions with 6 cubic meters of cabin space in the cargo compartment. Mit H-Force ausgestattet, dem modularen Waffensystem von Airbus, kann der H145M für alle Arten operationellen Szenarien eingesetzt werden. Von der Aufklärungsmission bis zum Angriffseinsatz. H-Force bietet eine Feueroption 1, die ein 12,7 mm Maschinengewehr sowie eine 20 mm Kanone und ungelenkte Raketen beinhaltet. Die zweite Option hat erhöhte Kapazitäten im ballistischen Bereich durch die Integrierung des Electrical Optical Sight und die dritte Option eine verschärfte und sehr präzise Schusskapazität durch die Integrierung eines Waffenlenksystems. Alle Optionen beinhalten ein am Helm befestigtes Display, ein sogenanntes HMD für den Piloten, optional auch für den Co-Piloten. Und das H-Force-System ist gerade in der Zertifizierungsphase. Testphasen wurden bereits letztes Jahr durchgeführt. Und diese umfassten den ersten autonomen Abschuss von lasergeführten Raketen durch einen Airbus-Hubschrauber. Equipped with H-Force, the Airbus Incremental Modular Weapon System. As you can see flying here, the H145M can handle all types of operational scenarios, from reconnaissance and tactical security to attack missions. H-Force offers option 1 with ballistic firing capability, integrating a 12.7mm machine gun, 20mm cannon and unguided rockets. Option 2 with enhanced ballistic capabilities thanks to the integration of an electrical optical sight. And option 3 with a high-end firing capability thanks to the integration of guided weapons. All options include a helmet-mounted sight display for the pilot, and optionally for the co-pilot as well. And option 0 is also available as an H-Force ready capability. The H-Force system is currently being qualified. Firing campaigns have taken place last year, including the first autonomous firing of laser-guided rockets by an Airbus helicopter.
Und im Hinblick auf seinen maritimen Einsatz wurde der H145M für den Schiffseinsatz maßgeschneidert. Für maritime Sicherheit kann er mit einem Search and Rescue Mission Package ausgestattet werden. Seine kompakten Außenmaße, die die Möglichkeit des Blade Folding, also des Zusammenklappens der roten Butterblätter umfassen, ermöglicht einen leichten taktischen Einsatz im Ausland mit einer optimalen Reaktionszeit. With regard to the maritime environment, the H145M is tailored for shipborne missions, maritime security and can be... Bis zum heutigen Tag wurden 29 H145M bestellt, 20 in Betrieb, 15 in der deutschen Spezialeinheit und 5 in der Royal Thai Navy. 5500 Flugstunden wurden protokolliert und mehr als 30 Verkaufskampagnen werden weltweit geführt. Airbus hat sehr positives Feedback bisher von den Nutzern des neuen H145M. As of today, 29 H145Ms have been ordered, 20 are in service, 15 of which are with the German Special Forces and 5 in the Royal Thai Navy. 5,500 flight hours have been logged and more than 30 sales campaigns are ongoing worldwide. The helicopter is already mature and first delivery feedbacks are very positive.